Leute kümmert, ehe sie das ganze Dorf zerstört. Papa Schlumpf kann nicht mit dir kommen. Vielleicht brauchst du meine Hilfe. Naja, wir könnten schon noch Hilfe gebrauchen. Also gut, dann steig mal auf, Klamsi. Oh, toll. Danke, Papa Schlumpf. Auf geht's, Federchen. Federchen, pass auf! Juhu, Schlumpfdiddelu! Meins, meins, gehört alles mir. Ich sammle jeden Kram, von Tabakdosen bis zu alten Hosen und alles ohne Scham. War in der Zeit, so hast du in der Not, das ist mein Wahlspruch. Schick, da ist er. Opa Schlumpf, was willst du denn hier? Es ist 500 Jahre her, seit ich dich das letzte Mal sah und du bist noch genauso misstrauisch wie immer. Hau bloß ab, es gehört alles mir. Wir wollen das alte Zeug gar nicht, Meister Raffke. Wir brauchen nur einen silbernen Futterstoff. Einen silbernen Futterstoff? Ich habe keinen. Und wenn ich einen hätte, würde ich ihn euch nicht geben. Aber Sie haben doch so ziemlich alles hier. Ja, so ziemlich. Aber ich habe keine Schlümpfe. Meister Raffke! Ah! Würdest du wohl von mir runtersteigen, du Tollpatsch? Entschuldigung, Meister Raffke. Kann ich Ihnen helfen? Hey, ihr habt mir ja schon die schmucke Wölkchen geschenkt und das kriegt ihr nicht zurück. Vorsicht, Raffke, diese Wolke ist sehr gefährlich. Jawohl, beim Schlumpf, sie ist verhext. Ihr wollt mich bloß reinlegen. Ihr habt denn je was von einer verhexten Wolke gehört? Hey, da ist der silberne Futterstoff. Du kleiner Trottel, das geht dich überhaupt nichts an. Raffke, ohne den silbernen Futterstoff wird keiner von uns jemals diese verhexten Wolken loswerden. Dann werde ich ihn eher für mich benutzen. Das geht nicht. Wir müssen alle Wolken zusammen einhüllen, damit der Zauber des Stoffes wirken kann. Ach, verdammt. Ich fürchte, ihr habt gewonnen. Rette sich, wer kann. Den Flug, aber ich habe meine Meinung geändert. Ich würde meine Wolke lieber behalten. Jetzt gibt es kein Zurück mehr, Raffke. Wir müssen meine kleinen Schlümpfe retten. Haltet euch fest, wir sind gleich da. Oh, Hilfe! Der Futterstoff, er wird weggeblasen. Und ich auch. Klamsi, halt dich fest. Hilfe! Ich hab dich. Lass den Futterstoff los, du blöder Schlumpf. Nein, ich brauch ihn, um das Dorf zu retten. Und wer wird mich dann retten? Wir dürfen den Futterstoff nicht verlieren. Er ist meine einzige Chance. Klamsi. Beeil dich, Federchen. Wir müssen Klamsi auffangen. Oh, ich hab's geschafft. Herzlichen Glückwunsch, Klamsi. Du hast deine Sache wirklich sehr gut gemacht. Ein Lava, Klamsi! Klamsi, du hast uns alle gerettet. Du bist für mich der schlumpfigste Held auf der ganzen Welt. Oh, das ist ja... Es tut mir leid, Klamsi, dass ich so hässlich zu dir war. Ohne dich wären wir alle verloren gewesen. Also zu deinen Ehren werde ich meine Hanteln von nun an Klamsi-Hanteln nennen. Donnerwetter, eine Hantel, die nach mir benannt wird. Und ich habe extra für dich einen Kuchen gebacken, den Klamsi-Kuchen. Aber ich habe doch nur meinen Freunden geholfen, so wie ich es immer tue. Und dafür sind wir auch alle sehr, sehr dankbar. Hatschi! Manchmal ist es gar nicht so schlecht, ein Tollpatsch zu sein.